Hon dikke bam suk nit. Hab di befreit von de Plage. Hab Dank, Jupp. So, wir kriegen den Kokiri-Smaragd. Den heiliger Stein des Waldes. Ja gut, Leit. Der Deku-Baum is eigange. Wie e Kaktus. So, des Dumme is, was möcht ich jetzt? Ja, los, bin ich meine, oder was? Möcht ich watschen? Alter, wieso bin ich beleidigt? Zumindest is er nimmer do. So, des Gute is, ich als kleiner Bengel muss ja die ganze Welt retten. Ja, bitte, der Plan war, zum Schluss zu kommen. Wo lauf ich jetzt hin? Wo is immer der rote Pfeil do hinten? Der rote Pfeil? Was bedeutet der? Weiß keine Sau. Der Weg zum Schloss, muss ich gleich hinten aussehen. Oder gibt es, wart einmal. Wo war der Shop? War der do rum? Der Shop meines Vertrauens. Da gibt es was Neues. Hey man, hat was Neues? Schaut nix aus. Dann geh ich gleich wieder. Ich glaub, des Problem hab ich damals schon gehabt. Diese ewige Sucherei, gell, wo's weitergeht. Alter, der Doktor fällt unten. Da drum sind doch die Brüder der Weisheit. Da kennen sie schon aus. Hey, ihr Brüder der Weisheit, wie schaut's aus da? Die Bildschirmsymbole ja bloß net. Die weiß ich schon. Ja gut, die Buam erklären da grad die Steuerung. Nach meiner harten Schlacht beim Deku-Baum weiß ich des schon. Also ich sag eins, ich marschier weiter. Wo geht's noch hin? Den wollt ich verlassen. Moment noch. Was wollt ihr? Zum Sterben verdammt. Ja gut, damit kann ich leben. Alter, komm, ich bin fort, gell? Halt mal sucht. Ich bin anders, ich weiß schon. Ich bin e bissel bayrisch. So, sie drappen jetzt ihre Pfeif noch. Die Feen-Okarina. Ein Andenken an Salia. Also, Salia, jetzt werre mer net dramatisch. Ich muss jo noch die ganze Welt retten. Die hylanische Steppe, oh Gott. Aber ich krieg doch irgendwo mein Pferdl, oder? Das weiß ich noch. Das hab ich damals gehabt. So weit bin ich zumindest noch gekommen. Wart einmal, speichert einmal. Und mit der Okarina, pass auf. Brauchst die schon? Pass auf. Und da kann ich dann diese Melodien lernen, oder? Kann das sein? Sind das 12 an der Zahl? Da fehlen mir sechs Teile. Drunten zwei Steine, oh Gott. Ich glaub, das dauert noch. Die machen wieder eine lange Geschichte. Ja, der Uhu. Was bist denn du? Einverstanden? So, Hubert. Also, Uhu, eins musst wissen, ich bin ein Meister der Improvisation. Meistens haut's grad nicht hin. Aha. Die weite hylanische Steppe, wo ist denn das da? Ja, ich sag's eh, grafisch eine Pracht, gell? Da hinten ist ein Vulkan, schön. Die Lon Lon Farm. Und Schloss Hyrule. Ah, wo ist denn das da? Oha. Oh, Scheiße. Den ersten Trouble hab ich schon. Ja, mächtig drum, du. Alter, wie krieg ich drum los? Oh Gott. Eine feine Gegend. Alter, da kommen die da unten her. Ich glaub, ich schleich mich lieber. Okay, fix. Ich glaub, ich schleich mich lieber zum Schluss. Ich mein, die ganze Kämpferei bringt ja nix. Weil auf dem Level kannst du ja nix. Hyrule, willkommen im Sauseschritt. Pass auf. Da hinten, mein ich, geht irgendwo hin, oder? Laut Karten. Ja gut, er hat gemeint, wir müssen zum Schloss. Also renn ich da mit. Ohne Wenn und Aber. Da is ein Trepperl. Seht ihr das? Wie schnell die noffa geht. Okay, Schloss Hyrule. Öffnen mir Türen und Fenster. Oder zumindest das Tor. Seht ihr, die haben mich gehört. Pass auf. Was mit dir da? Lang lebe Prinzessin Zelda. Und da gibt's lauter Deppschüh. Das is einmal Wachmeister. Die Deppel da. Ja, grün zerdeppern. Ja, komm. Pass auf, ich hau mich du. Pass auf, jetzt geht's noch nicht zerdeppern. Und Mann, war die nächste Schnur. Ja gut, ich würd mal sagen, mehr war da nicht geboten. Aber unser Konto haben wir ein bisschen aufbessern können. Pass auf, oben komm ich nicht. Dann rennen wir in die Stadt.